Schön sieht er ja aus, der TRX 6 im Brabus-Style. Aber es gibt ein Detail, dem haben wir uns noch nicht gewidmet und das ist die Heckstoßstange. In diesem Video ersetzen wir den Heckunterfahrschutz durch eine schicke Metallstoßstange. Alles, was wir hierfür benötigen, ist ein 2 mm Imbusschraubendreher und eine schicke Heckstoßstange deiner Wahl. Hier unten sehen wir den Heckunterfahrschutz ganz gut. Der ist in der Regel silber, den habe ich damals schwarz lackiert. Hier unsere Lexan-Stoßstange, aber da sollte zwar nichts passieren, aber so richtig wuchtig aussehen tut das jetzt nichts. Und das möchten wir ändern. Um den Unterfahrschutz entfernen zu können, löst du bitte auf jeder Seite 3 Schrauben. Die Schrauben siehst du hier vorne, 1, 2 und 3. Danach kannst du diesen Unterfahrschutz einfach nach hinten hin rausziehen. Man kann jetzt hier ganz deutlich das U-Profil sehen von unserem Leiterrahmen und dieses Teil steckte vorher hier drin und hat hinten bei der Lexan-Karosserie ein bisschen für Stabilität gesorgt. Dieses Teil werden wir jetzt entfernen. Wir haben hier unsere neue Stoßstange, die Metallstoßstange, und damit wir das Ganze jetzt hier auch vernünftig anbringen können, müssen wir ja etwas haben, dass unsere Schrauben auch greifen, und dieses Teil hier war bei der Stoßstange mit dabei. Das setzen wir jetzt hier einmal rein. So, es ist nicht passgenau, muss man ganz ehrlich sagen. Das ist der Nachteil an China-Ware und die war nicht günstig. So, wir haben das jetzt hier etwas auseinandergebogen. So, und jetzt bringen wir das so passend rein, dass wir unsere Stoßstange vernünftig montieren können. Bei der Stoßstange waren ebenfalls Schrauben mit dabei. Die möchte ich nicht verwenden, die waren nämlich silber. Ich nehme die originalen schwarzen Traxxas-Schrauben. So muss das Ganze sitzen, das sieht ja sehr sauber aus. Und dann setzen wir jetzt hier die Stoßstange vorsichtig drauf. Ich habe sie ein bisschen auseinandergebogen und den Vorteil, den wir jetzt haben, dass bei dieser Stoßstange so wahnsinnig viele Löcher sind. Ich denke, man sieht es hier ganz gut zum Anpassen. Und somit werde ich jetzt auf jeder Seite erstmal nur eine Schraube ansetzen, gucken, wie das Ganze sitzt mit der Karosserie zusammen und mich dann Stück für Stück weiter vorarbeiten. Ich habe mich jetzt für diese Position bei der Schraube entschieden, die werde ich festdrehen. Davor kommt noch eine zweite Schraube. Hier hinten am Rahmen fehlt uns ja jetzt eine Schraube. Die können wir auch nicht mehr reindrehen, weil wir auf der anderen Seite nichts zum Kontern haben. In der Regel hast du jetzt das Ganze hier so ein bisschen abgeschliffen von der Schraube, sodass der nackte Rahmen zu sehen ist. Da würde ich dir einfach empfehlen, einen Tupfer Lack drauf zu setzen, dass es hier nicht anfangen kann zu rosten. Jetzt erstmal die Schrauben der Stoßstange richtig festdrehen. Das Teil ist fest und auch richtig stabil. Ich zeige das ganz gerne mal. Da sollte also nichts mit passieren. Das Einzige, was hier klappert, sind solche kleinen Scale-Details hier oben drin. Ansonsten ist die wirklich richtig schön fest. Ich möchte dir auch empfehlen, eine solche Stoßstange zu nutzen, die nach unten abfällt, dann etwas rauskommt und hinter der Stoßstange wieder hochkommt. Denn somit musst du nichts an deiner Karosserie bearbeiten. Ich habe dieses Fahrzeug gebraucht gekauft und der Vorbesitzer hat eine solche klassische Stoßstange hier mal verwendet und dran gehabt, und diese hier läuft linear nach hinten weg. Und da haben wir folgendes Problem, und zwar musste der Vorbesitzer hier die Karosserie bearbeiten. Es gibt natürlich solche und solche Stoßstangen, aber jetzt guck dir das mal an. Also ja, das hätte man sicherlich auch schöner machen können, aber ich denke, das Hauptproblem ist hier wirklich sehr stark zu sehen. Es hat einfach nicht sauber gepasst. Man hätte das jetzt hier komplett wegnehmen können. Sieht auch komisch aus, aber das so zu bearbeiten wäre jetzt nicht das, was ich dir persönlich empfehlen würde. Dann lieber so eine Stoßstange, die es wirklich für den TRX 6 gibt. Gib 5 oder 10 Euro dafür mehr aus und das Ergebnis wird dich deutlich mehr überzeugen, denn das zeige ich dir jetzt. Ich empfinde das als deutliche Aufwertung für den Heckbereich. Es schließt wunderbar gerade ab. Hier unten haben wir nochmal so einen Tritt, dass man hier in die Ladefläche steigen kann. Es schließt wunderbar hier mit der Lexan-Karosserie ab. Es ist alles gerade.
Der Bereich hier wird optimal geschützt, wie ich finde sogar noch besser als vorher, wo man hier das nackte Lexan hatte. Also wenn man jetzt hier mal irgendwo gegenhaut, kriegt erstmal dieser Bumper hier seine Kratzer ab und wir haben hier unten drunter nochmal deutlich mehr Bodenfreiheit, wo wir hier sonst immer aufgesetzt haben und vielleicht auch hängen geblieben sind, haben wir jetzt hier richtig Platz. Wie ich finde, eine extreme optische und technische Verbesserung am TRX 6. Bis zum nächsten Video. Bis dahin. Ciao.